So, hallo und herzlich willkommen zurück auf dem Kanal Computersachen. Heute schauen wir uns noch ein letztes Mal den Bitax-Miner BM 1366 an, beziehungsweise seine verwandten Kollegen. Ein Thema, was noch offen ist, ist der Schwarm. Das ist also dieser hier. Da kann man mehrere Bitmax-Miner derselben Klasse oder verschiedenen Klassen zusammenfügen und ihn als Schwarm verwalten. So. In meiner Naivität habe ich natürlich wieder mal gemeint, irgendwie so, ja, man kann die dann vereinen, dass dann 3 Miner oder 2 Miner zusammen als Gruppe laufen und natürlich da noch einmal ein bisschen mehr rausknallen. Nein, dem ist nicht so. Ich zeige euch jetzt, was es genau mit dem Schwarm auf sich hat. Ich habe dazu mal meine drei davon aufgeschaltet. Das ist mal der 1er, der 2er und der 3er. Die nehmen wir jetzt einfach mal her. Die werden uns schon reichen dafür. Und der Eintrag erfolgt hier. Den kann ich natürlich jetzt nicht hier mit dem DNS-Eintrag machen, den ich über Pi-hole vergebe. Wir können das ja mal machen. HTTP. Also das letzte Mal hat es zumindest nicht funktioniert. Ne, lässt er uns nicht hinzufügen. Also es würde wahrscheinlich schon gehen, aber er gibt das hier hinten nicht frei, weil er einfach auf eine IP besteht. Die sollte man jetzt natürlich an der Stelle wieder kennen. Die 133er ist mein erster, den ich hier aufgeschaltet habe. Der hat die 133, das ist der 1er. Der 2er hat die 134. Wenn man diese IP-Adressen kennt, ist es okay. Ansonsten müsstet ihr die kurz nachgucken, welche IP-Adressen ihr habt. Dann könnt ihr jetzt den Miner hinzufügen. Dauert einen kurzen Moment. So, und jetzt habe ich schon mal eine Gruppe. Das ist mein Bitax 1. Das ist der hier. Dann habe ich den 34er. Das ist der 2er dann quasi. Und dann fügen wir jetzt noch den dritten hinzu. Das ist dann der letzte hier im Bunde. Und schon habe ich jetzt meine Gruppe aus diesen Minern. Wenn ich damit meine und ich schaue mir meinen Pool online an, welche Miner ich online habe, werde ich feststellen, dass ich da nicht einen Miner mit einer dicken Leistung habe, sondern dass alle 3 Miner einzeln aufgeführt sind. Ich habe die mal bei Unmineable aufgeschaltet. Dann kann ich euch das nämlich zeigen. So, und bei Unmineable, wenn ich dann online bin und ich gehe auf meinen SAA 256 Pool, dann kann ich hier sehen, ich habe die einzelnen Worker Bit 1, Bit 2, Bit 3 hier online. Ich sehe also nicht, wie hier definiert jetzt hat, die 3 Maschinen zusammen als ein Gerät, was dann nochmal extra Hash-Power raushaut, wie es jetzt zum Beispiel bei Docker Swarm sein würde, dass das zusammenarbeitet und sich gegenseitig unterstützt. Habt ihr hier nicht, das ist einzeln. So, was könnt ihr jetzt mit diesem Schwarm machen? Das ist natürlich die große Quizfrage. Das ist ganz einfach, ihr könnt hier die Miner gemütlich konfigurieren. Ihr habt direkten Zugriff auf die Miner und könnt sie hier bequem verwalten, ohne dass ihr hier oben immer ständig wechseln müsst. Das heißt, egal welchen das ihr jetzt aufgeschaltet habt, ihr habt überall alle schwarmbeteiligten Geräte überall gleich angezeigt. Na, ihr könnt die also alle hier jederzeit direkt verwalten. Dann könnt ihr natürlich restarten, ist klar. Und wenn ich jetzt hier mal Remove mache, dann nehme ich den einfach nur aus dem Schwarm raus. Das sehen wir jetzt hier drüben, wenn wir mal zurückgehen. Da hat sich natürlich noch nichts getan. Aktualisieren, so, und dann ist der hier auch weg. Das ist der ganze Schabernack vom Schwarm. Also eigentlich eine relativ gefühlslose Sache. Außer der Enttäuschung war da nicht viel. Gut, das war jetzt einmal die Geschichte zum Schwarm. Haben wir das Thema auch abgehandelt. Und jetzt würde ich mit euch ganz gern noch auf das Thema Mining mit den Bitmax eingehen. Was kriege ich raus? Was verdiene ich? Okay, das Mining an sich selber. Wir müssen jetzt einfach mal zusammenfassen, dass sich seit dem letzten Halving natürlich jetzt viel geändert hat. Der Ertrag ist nur noch die Hälfte. Dann die Blockchain wird auch momentan nicht so viel benutzt. Es wird also nicht sehr viel gehandelt. Das heißt, die Gebühren sind auch niedrig. Das heißt, die Belohnung pro Block ist natürlich dann auch nochmal geringer.
Und ich habe jetzt mal ganz kurz so einen Screenshot raus. Da seht ihr, also hier, da war er mal 6 Stunden online, habe ich mal mit einen meiner jetzt nur, also mit 500 Megahashes gearbeitet. Da habe ich 0,000003 erwirtschaftet. Ja, das ist Pool Mining. Wie gesagt, im Moment ist es eine etwas schwierige Situation, was Rentables zu finden. Komme ich aber auch gleich noch dazu. Der Haken bei diesen Pools, auf den ich hinaus will, das habe ich auch im frühergehenden Video schon öfters erwähnt, ist ja einfach die Mindestauszahlgrenze. Wenn ich jetzt natürlich bei dem niedrigen Ertrag, das heißt, das niedrige Ertrag ist für Bitcoin, das ist ein normaler Ertrag momentan, kann also nicht sagen, dass es ein niedriger oder ein schlechter Ertrag ist. War aber schon mal besser. Dann könnt ihr euch jetzt vorstellen, wie lange es dauert, bis ich gehe mal auf Safari rüber. Das ist jetzt einer von den Pools, die man empfehlen kann. Via BTC, da kann man jetzt zum Beispiel meinen ganz gemütlich. Und da haben wir das drinnen stehen, und zwar hier auch direkt, wenn ich jetzt hier Bitcoin angewählt habe, das klappe ich hier auf, dann kann ich hier sehen, Payout Threshold 0,001. Diesen Wert muss ich erstmal erreichen, damit ich überhaupt auszahlen kann. Wenn du jetzt sagst, ich habe Zeit, mir ist das egal, ist das eine Sache. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe keine Lust, immer erstmal ein halbes Jahr irgendwas zu meinen, was vielleicht momentan gerade gar nicht rentabel ist. Ich aber brauche, damit ich den Mindestauszahlwert erreiche. Ich bin jetzt halt in der Lage, dass ich viele Mining-Konten und Pools habe, wo ich meine Mindestauszahlgrenze habe, das aber auch nie auszahlen habe lassen, also immer über der Grenze liege. Das ist zum Beispiel bei NiceHash schon recht nettes Futures, wenn man jetzt da einen Auszahlungswert von 0,008 hat, ne, dann kann man sich bis quasi 0,008 bis auf den Mindestwert alles auszahlen lassen, und ich kann jederzeit das darüber liegende abgreifen. Lass den einfach den Mindestauszahlbetrag stehen. Ansonsten muss man den halt extra zusammenmeinen, und das ist halt dann schon so ein bisschen so ein Klotz. Eine Alternative dafür ist Binance. Binance hat einen sehr gut gehenden Pool. Da habe ich bei normalen Gebühren eine tägliche Auszahlung meiner Erträge ohne Mindestauszahlungsgrenze. Welchen Pool das man wählen sollte, also via BTC ist zum Beispiel jetzt ein Pool, dann gibt es noch poolbtc.com, da kann man genauso gut meinen. Das sind 2 Pools jetzt, da könnt ihr auch Pool-Mining betreiben. Ansonsten habt ihr natürlich immer gerne die Möglichkeit, euch auf das Solo-Mining zu stürzen. Wem das denn taugt. Na, das wäre dann hier zum Beispiel der eine Pool, der jetzt auch vorgegeben wird beim BitMEX Miner bzw. beim Lucky Miner, ist der voreingestellt. Der VK-Bit, das ist ein reiner Solo-Mining-Pool, da kann man also reines Solo-Mining betreiben. Das sind mal so die Pools, die ihr einfach hier nehmen könnt. Solo-Mining ist eine Sache, das ist also quasi Bitcoin-Lotto. Die Chancen sind besser beim Lotto, als dass man gewinnt. Dafür kriegt man natürlich auch nicht so viel. Man kriegt halt den kompletten Blockerwert. Das sind dann 3, noch irgendwas Bitcoin plus die Gebühren von dem Block, wenn man einen findet. Aber wie gesagt, das ist halt auch ein Lotto, kann in einem Monat passieren, du kannst Glück haben, es kann aber sein, dass du 20 Jahre deinen Miner laufen lässt und findest nicht einen einzigen. Das ist eine Glückssache, ich bevorzuge Pool-Mining. Ist Geschmackssache, müsst ihr euch selber darauf einigen. So, jetzt kommen wir nochmal zurück zum lausigen Thema. Wenn ich mich jetzt für Pool-Mining entscheide und ich nehme jetzt zum Beispiel den Pool hier, den wir vorhin schon gesagt haben, den via BTC, und ich meine hier, dann habe ich halt diesen gewissen Reward, dann bekomme ich noch 0,000008 pro Tag dazu. Das ist dann wieder die Art des Minings. Da gibt es PPS, PPS Plus und sonstige Sachen. Da müsst ihr euch da mal kurz extra zu schlau machen. Da werde ich aber auch noch mal irgendwann ein Video zu machen, was denn diese ganzen verschiedenen Mining-Arten sind. Also es gibt Solo-Mining, Pool-Mining. Pool-Mining glittert sich dann quasi auch noch mal auf in die verschiedenen Bezahlsysteme, ne? NPPS, PPS und Pay-Per-Share. PPS zum Beispiel, ne? Pay-Per-Share, dann PPS Plus, Pay-Per-Share Plus, dann noch irgendwelche Gebühren und so dazu. Das muss man alles nochmal extra nachlesen. Also wie gesagt, das ist dann nochmal ein eigenes Video, ist jetzt hier auch nicht Bestandteil. Das bekomme ich hier hin. Dann komme ich also schon auf meine 12, 13
Bitcoin-Anteile hier pro Tag. Ne? Das ist mal eine Sache. Geht jetzt erst einmal her und sucht sich einen Pool, und zwar über, gibt es eine schöne Seite, Mining Pool Stats. Das ist eine Seite, wo man die Pools vergleichen kann. Sie ist nicht immer ganz aktuell. Also wir haben mal den, was war das für ein Pool? Keine Ahnung. Auf jeden Fall ist es dann nicht mehr gelaufen. Den haben wir platt machen lassen. Es hat über einen Monat gedauert, bis der mal raus war. Ja, aus der Liste, da stand der immer noch mit gut laufend drin. Aber für einen guten Überblick reicht die Liste eigentlich hier. Da kann ich jetzt einfach mal hier gehen, herschauen. BTC möchte ich meinen. Das mal ein. Dann kann ich hier auswählen Bitcoin. So, dann komme ich jetzt mal die Pools angezeigt. Ne? Der Foundry Digital, das ist mit einer der größten. Die meinen hier zum Beispiel FPPS, ne? Kann man hier meinen. Dann hat man hier auch den letzten Block, wann der gefunden worden ist. Last Block gefunden. Dann hat man hier schon mal eine Übersicht. Dann, was wichtig ist, ist einfach hier auch die Hashrate. Je größer der Pool ist, desto mehr findet er auch. Und je mehr das gefunden wird, desto mehr bleibt für dich hängen. Hier einen geeigneten Pool, wie gesagt, für dich einfach mal rausgraben. Ich möchte an der Stelle noch bemerken, dass ich weder von Viabuy noch von irgendeinem anderen Pool irgendwelche bezahlte Werbung hier am Laufen habe. Es ist einfach nur Information und Fachwissen. Es besteht da keinerlei Kooperation. Haben wir den auch mal wieder geplant. Wenn ihr mich unterstützen wollt, könnt ihr natürlich gerne den Spendenlink unterhalb des Videos benutzen. Verlinke ich das nochmal, PayPal-Spendenlink, und da gibt es auch die Bankverbindung und einen Lightning-Account. Wenn ihr mit Coins bezahlen wollt, könnt ihr das da auch gerne machen. Also, da könnt ihr euch natürlich jetzt erst einmal so den gängigsten Pool raussuchen. Foundry steht jetzt hier mit 0% Pool-Fee drin. Wundert mich jetzt ehrlich gesagt schon ein bisschen, weil das letzte Mal hatte ich nämlich auch noch 4% stehen. Ich habe noch 4% so im Kopf, weil die Großen ja alle so um den 4-Raum, ne? Da kann ich jetzt zum Beispiel PPLNS, das wüsste ich jetzt nicht einmal ich, was das jetzt für eine Poolart ist, wie ihr da bezahlt werdet. Wie gesagt, da nochmal ein eigenes Video oder selber schlau machen. Dann Viabuy, das ist der Pool, den ich euch vorhin gerade gezeigt habe auch. Da ist Solo drin, ne? Da kann man hier das PPS Plus machen. Das halt mal 4. Dann kann man PPLNS machen. Du musst jetzt, also wie gesagt, nachschauen, ich weiß es jetzt auch nicht. Und sich da erst einmal einen guten Pool raussuchen, wo ihr meint. Ne? Ihr könnt auch 2 Pools raussuchen, die könnt ihr dann vergleichen und den besseren Pools nehmt ihr. Von mir aus nehmt ihr auch 3 Pools in Auswahl, aber macht hier nicht 50, 60 Pools auf, ihr verliert einfach den Überblick, weil ihr euch ja überall eure Login-Daten und das ganze Zeug mal notieren müsst, dass ihr eine History habt, wo ihr eigentlich was am Laufen habt. Also ich habe ungefähr einen 24-Seiter laufen und ich habe nun wirklich viele Pools und so ein Zeug, aber es sammelt sich einfach viele Informationen an, die man irgendwann einfach brauchen kann. Gut, da könnt ihr jetzt mal einfach hier den Bitcoin Pool raussuchen. Und jetzt gibt es noch eine Alternative. Das kann man jetzt zum Beispiel mit NiceHash machen, das kann man aber auch mit Mineable machen, das kann man aber auch mit Cryptex machen. Cryptex gibt es auch nochmal ein extra Video. Ich komme momentan nicht so viel zum Videos machen, weil ich anderweitig auch etwas belegt bin. Deshalb kann es ein bisschen dauern. Wie gesagt, und Cryptex ist auch noch eine Möglichkeit, dass ihr einfach mal auslasst, Bitcoin meinen und sagt, okay, ich nehme mein SHA 256 Protokoll. Damit kann ich meinen. Sagen wir mal Mineable. Gehen wir hier hin. Dann kann ich hier zum Beispiel sagen, ASIC-Maschine. So, dann habe ich hier mein ASIC SHA 256. Das ist, was jetzt der von uns hier besprochene Router gerade parat hat, was er kann. Da habe ich einen guten Revat. So, und dieses gemeinte kann ich mir jetzt in einer anderen Währung auszahlen lassen. Ich kann jetzt zum Beispiel, das ist eine Milchmädchenrechnung, funktioniert aber öfters mal. Also jetzt im Moment, wo der Bitcoin-Kurs wieder ein bisschen runter geht, steigt die Mining-Erträge, wenn man Bitcoin meint, wieder direkt schon ein bisschen auch wieder. Also es sind in der letzten Woche jetzt mal von 6 auf 10 wieder hochgestiegen, also auf 0,00010, ne? Also wieder hochgestiegen.
was natürlich schon mal ein bisschen besser ist. Aber hier kann ich zum Beispiel sagen, ich nehme jetzt den Pool, ja, und meine dann aber, lasse ich mir einen ganz anderen Coin hier auszahlen. Ne? Casper zum Beispiel, Ethereum. Ethereum, die Rechnung geht nicht auf, das kann ich euch gleich sagen. Bitcoin, wenn der macht, da kriegt ihr auch nicht viel mehr raus, das kommt auch selber raus. Wir müssten halt schon irgendwie ein bisschen so, bisschen pokern auch und sagen, okay, ich meine jetzt einen Pool, der immer ganz gut geht. Litecoin ist zum Beispiel, kann man ganz gut immer wieder hernehmen. Also schon Coins, die in der Volatilität auch gut sind. Und dann kann ich die tauschen lassen. Ne? Den großen Reibach mache ich jetzt aber nicht, wenn ich mir das dann natürlich hier direkt meine, sondern ich meine jetzt quasi den hier auf Bitcoin und lasse mir den jetzt in irgendwas anderen auszahlen. Da kommt es immer darauf an, wie sind die Kurse. Da muss man natürlich aufpassen und sagen, okay, Bitcoin ist jetzt momentan tief, der Altcoin ist hoch, ich lasse mir den Altcoin geben und tausche den dann direkt oder sammle die und tausche die dann bei einem guten Kursverhältnis in Bitcoin um. Kann ich unter Umständen ein gutes Geschäft machen. Also ich mache da sehr viel auf die Art und Weise und ziehe da schon etwas mehr raus, als wenn ich jetzt Bitcoin direkt meine. Aber wie gesagt, da müsst ihr euch einfach mal selber schlau machen. Das ist so ein bisschen, wie soll ich das sagen, eine Gefühlssache. Du musst einfach irgendwo so ein bisschen ein Digger sein auch und sagen, okay, der Coin, der könnte jetzt dann kommen, dann meine ich mir jetzt, was weiß ich hier, jetzt haben wir hier oben stehen, Elon, na, da meine ich mir jetzt meine 20 Millionen Elon-Coins mal zusammen, würde ich jetzt locker in 3, 4 Wochen hinkriegen. Dann haben wir 20 Millionen beieinander, dann hätte ich ungefähr 4 Euro. So, jetzt wenn der Elon-Kurs bei 20 Millionen natürlich auf 10 Cent steigen würde, blöde Rechnung, aber dann könnte ich mir davon sehr viele Bitcoins kaufen. Ne? Und dann wäre es auch wieder relativ egal, wie denn dann der Kurs ist. Also das sind so Milchmädchenrechnungen, da muss man ein bisschen dicker sein, ein bisschen Bauchgefühl, man muss sich mit den Coins beschäftigen. Man muss gucken, was meint man, wie tauscht man. Ne? Da ist die Möglichkeit auch nochmal für euch einfach was rauszugeben. Sucht für euch das Passende raus, macht euch ein System und schaut nicht immer drauf, wie viel gefixt Coins ich jetzt von Bitcoin unbedingt habe, sondern schaut einfach mal drauf, wie maximiere ich meinen Ertrag. Die Kunst im Bitcoin-Minen besteht nicht darin, nur immer einen Miner auf Bitcoin laufen zu lassen. Die Kunst besteht auch ein bisschen darin, einfach zu sagen, okay, ich variiere jetzt mal, ich meine jetzt diesen Litecoin, diesen Meme-Coin zum Beispiel, sammle den an, lass den stehen und wenn der ein bisschen steigt, dann kann ich mir bei 20 Millionen 2 Cent steigt, dann dann kaufe ich mir dafür dann eben Bitcoin, dann habe ich einen besseren Deal gemacht. Ist dir überlassen, wie du es machst. Also wie gesagt, das sind so die Möglichkeiten. Ansonsten bleibt dir nur das fixe Mining über diesen SAA 256. Was anderes unterstützt unser Miner auch nicht. Settings. Wir können mit diesem Bitbags Miner nur den SAA 256 minen. Ja, darum habe ich, ihr seht auch hier, ich habe jetzt momentan hier auch meine Eon wieder mal am Laufen. Ich habe mir überlegt, da legen wir noch einmal mal 5 Millionen drauf oder 10 Millionen. Weil wie gesagt, momentan das Bitcoin-Mining selber direkt auch nicht gerade so rentabel ist. Es ist viel in Umbruch und es verschiebt sich einfach viel. Während heute ein Pool wieder gut läuft und morgen dann schon wieder zusammenbröselt, dass du 6 Cent am Tag rauskriegst. Na, also 12, 20 Cent, 30 Cent am Tag müssen eigentlich schon gehen, damit man so im rentablen Bereich auch ist, damit es mal ein bisschen was abwirft, man einen Ertrag hat und dann bei steigenden Kursen natürlich den Ertrag noch einmal steigern kann. Gut, jetzt habe ich genug geschwafelt. Das waren sehr viele Gedankengänge. Ich hoffe, das hat dir irgendwie weitergeholfen. Wenn es dir gefallen hat oder damit was anfangen konntest, lass einfach gerne ein Like da, abonniere den Kanal und wenn du kein weiteres Video auf diesem Kanal verpassen willst, dann aktiviere bitte einfach die Glocke. Ansonsten solltest du Probleme beim Nachvollziehen des Inhaltes von diesem Video haben, generell Computerprobleme haben, Hilfe bei Installationen oder sonstigen Sachen brauchen oder Fehler suchen auf deinem System, Privat- oder Geschäftskunden, die KSC ist ein Remote-Dienstleister weltweit tätig, kümmert sich gerne um diese Angelegenheiten. Verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. Da werdet ihr geholfen für 25 Euro die Stunde. Ihr gebt einen Auftrag, bekommt eine Rechnung, wenn es erledigt ist. Es gibt keine Vertragsbindung oder sonstigen Haken, Ecken und Ösen.
In diesem Sinne, gehabt's euch wohl. Bis bald zum nächsten Video.